Hallo meine Lieben, willkommen zu einem neuen Vlog von mir. Ich bin vor kurzem nach Hause gekommen, habe Abend gegessen und werde jetzt ein paar Sachen für morgen vorbereiten. Diese Woche ist besonders für mich, weil morgen meine allerletzte Formulatur anfängt. Also es ist die 4. Formulatur, die ich machen muss in der Klinik. Ich bin aktuell im 9. Semester und komme ins 10. Semester nach den Semesterferien. Ich schreibe dann ein 2. Staatsexamen und danach bin ich im PJ. Das ist mein Tagebuch für 2026. Das ist richtig praktisch, weil die Tage da so aufgeteilt sind. Man hat nicht allzu viel, aber genug Platz, um etwas reinzuschreiben, was in dem Tag passiert ist, was ich gedacht habe und so weiter. Deswegen möchte ich auch ein Thema ansprechen. Die meine vorherigen Videos angeschaut haben, wissen, dass ich meine Vlogs immer auf Koreanisch gefilmt habe. Seit vor kurzem habe ich angefangen, meine Videos auf Deutsch zu erstellen. Und das hat den Grund, dass ich in meinen Channels, bedeutet auf YouTube und auf Insta, sehr gerne meine Gedankengänge, meine Erfahrungen, meine Perspektiven darstellen möchte. Aber dadurch, dass ich 80% der Zeit oder sogar mehr eigentlich 90% meiner Zeit Deutsch spreche, kann ich mich auf Deutsch mittlerweile viel besser ausdrücken. Und ich habe auch meinen Wortschatz parat, welche Wörter ich benutzen möchte. Und eigentlich wollte ich das eben auf Koreanisch machen, weil ich aus Korea komme. Ich bin mit 11 nach Deutschland gekommen. Das heißt, Deutsch musste ich erstmal lernen. Ich spreche zwar Koreanisch, aber dadurch, dass ich das eben nicht so viel im Alltag spreche, fallen mir manchmal bestimmte Wörter nicht ein. Ich muss länger drüber nachdenken. Dann benutze ich ein anderes Wort, was aber nicht wirklich dazu passt. Und deshalb gab es nicht so viele Szenen in meinen Videos, wo ich spreche, weil ich erstens sehr schwierig finde, vor einer Kamera zu sprechen. Und zweitens kam es dann noch dazu, dass ich nicht wusste, wie ich das am besten formulieren sollte. Und es hat dann so ewig gedauert und irgendwann habe ich dann aufgegeben sozusagen. Das ist aber eigentlich nicht mein Ziel. Mein Ziel ist es wirklich, meinen Alltag mit euch zu teilen, meine Gedanken mit euch zu teilen, meine Pläne, meine Perspektiven zu bestimmten Themen zu teilen. Und das kann ich am besten auf Deutsch. Deswegen kann es sein, dass es für manche von euch sehr überraschend rüberkommt, dass ich jetzt nur noch meine Videos auf Deutsch machen werde. So, jetzt werde ich meine Tasche für morgen packen. Ich darf nichts vergessen. Okay, was brauche ich? Ich habe Federmäppchen eingepackt. Den Laptop werde ich nicht brauchen. Ich bin auf einer Station, Namensschild. Morgen. Ich bin spät dran. Nein, eigentlich nicht. Ich bin pünktlich jetzt dran, aber ich kann sozusagen nicht trödeln. Es ist jetzt 10 vor 7. Ich werde mich auf den Weg machen in die Klinik. Heute ist ja der erste Tag von meiner letzten Formulatur. Ich freue mich so. Also ich freue mich, dass das die letzte Formulatur ist. Ich freue mich natürlich auch, dass ich eine mache. Klar,
zu früh aufstehe. In den Ferien. Ja. Aber auf jeden Fall ist es ein bisschen frisch. Tatsächlich. Das hat gesagt, okay, gut, damit. Aber wir sind so. Und dann habe ich noch alles für dich. In der ersten Schule einfach. Ich weiß nicht, ob ihr das seht, aber heute ist super schönes Wetter. Ich bin gerade angekommen. Hier sind einige Leute, hätte ich ehrlich gesagt nicht gedacht, weil Semesterferien sind. Also ich bin an einer Uni-Parkplatz. Gut, dann gehe ich mal los. Ich kann ja nicht in der Klinik filmen ohne Genehmigung, deswegen werde ich euch das nicht zeigen können. Aber ich werde berichten, wenn ich wieder zurück bin. Ich bin wieder zu Hause. Ich wurde ein bisschen früher nach Hause gelassen, so gegen 3. Jetzt ist es 20 nach 4. Ich habe meine Pakete abgeschickt und bin jetzt heimgekommen. Und ich muss sagen, ich fand den Tag viel besser, als ich dachte. Ich muss was gestehen, und zwar, ich hatte in letzter Zeit gar keine Lust mehr auf Medizin bzw. Arbeit in der Klinik, weil ich auch ziemlich viel Stress hatte zu machen. Es hat mir einfach nicht mehr so viel Spaß gemacht. Und ich dachte, es liegt dann an mir sozusagen, dass ich mein Interesse so ein bisschen an Medizin verloren habe. Aber dadurch, dass ich heute auf der Station war, und auf einer Station läuft ja einiges anders ab, hat es wieder so viel Spaß gemacht. At some point, I started getting perceived as a grown-up. Yeah, it snuck up on me. I remember days on the back of the school bus, making up us, wanted to grow up, but now I'm missing the old days. They were so simple. Now there are memories. Honestly, I can't believe 2,000 babies aren't the babies anymore. I'm getting older, but who's really keeping score? It's all a numbers game, 'cause I still feel the same. The only thing that's changed is that I've lived a few extra days. I know that it's just time passing me by. Can't help but wish I could still be childish. 'Cause now life's got me so stressed. Just wanna play on my BS. No way of knowing what comes next. Just wanna be childish. Something about the way you walked in my direction, so confident but unassumingly. And thinking about the night you took my hand for the first time. It took a minute to admit it, but it turns out that you were all I needed. Yeah, the calm I crave, the sunshine when I hate to drive in the rain. Oh, I must have done something right to have you in my life. They say that love is never easy, but baby, I say we're living proof. Hallo meine Lieben, heute ist Sonntag. Ich hatte gerade meine Morgenroutine und das Wetter ist nicht so schön. Ich dachte, der Frühling kommt, aber es ist tatsächlich ein bisschen frisch geworden hier unten. Morgen geht ja meine Formulatur weiter und ich habe herausgefunden, dass die Schicht um 7:30 Uhr anfängt. Das heißt, ich muss bis 7:30 Uhr in der Klinik sein. Dementsprechend
werde ich um 5 aufstehen müssen, damit ich in Ruhe meine Morgenroutine machen kann und dann gemütlich in die Klinik fahren kann. Früher war ich ein Mensch, der immer so 5 bis 10 Minuten bevor ich los muss aufgestanden bin. Und jetzt, wo ich meine Morgenroutinen habe, habe ich festgestellt, dass es so viel angenehmer ist, einfach Zeit am Morgen zu lassen. Ich dachte früher, okay, ich muss mehr schlafen, damit ich fitter bin, aber das war gar nicht so gewesen, sondern die Morgenroutine, die ich jetzt habe, macht mich viel fitter und energetischer durch den Tag. Deswegen werde ich auf jeden Fall versuchen, um 5 Uhr aufzustehen und meine Morgenroutine durchzumachen, weil mich das wirklich energetisch pusht. Und mal sehen, wie die Woche sein wird. Aber heute ist erstmal Sonntag, das heißt, heute ist mein Selfcare-Tag. Love is never easy, but baby, I say we're living proof, living proof. They say that the honeymoon won't last, but baby, they haven't been with you. I love you, I do. To love you, I do. You and me on the East Coast, 23 in my dreams. Is she real though? Summer night, we're dancing real slow. Cherry bliss on your lips, pull me in close. I think I'm falling in love again. Pull me out of my bed. Sleepless nights, I'm chasing silhouettes, counting sheep, baby. Is it morning yet? Lost in your eyes, half the time I get a little bit out of my mind, so I'll keep dreaming. Starry skies in my headspace, intertwined state of mind, feel my heart race. Been so long since I've Ich bin jetzt fertig mit meiner Abendroutine und es ist jetzt schon 20 vor 10. Deswegen werde ich auch jetzt schlafen gehen. Ich muss nämlich morgen um 5 Uhr früh aufstehen, um 7:30 Uhr in der Arbeit zu sein, also beziehungsweise auf der Station. Deswegen, ich wünsche euch eine gute Nacht und bis morgen. Guten Morgen, ich bin wieder in der Klinik angekommen. Und wisst ihr, was ich heute wieder vergessen habe? Meine Sonnenbrille. Es ist ja in der Früh, die Sonne geht immer früher auf. Das heißt, sie ist noch so an der Oberfläche. Wie sagt man das? Auf jeden Fall, ich bin klein. Das heißt, wenn ich im Auto drin sitze und das da runter mache, seht ihr das? Das wird nicht abgeblockt von dieser Blende. Das heißt, ich muss mich so richtig stricken, dass dass die Sonne nicht direkt in die Augen scheint. Am Freitag gedacht, dass ich eine Sonnenbrille einpacken muss, aber natürlich habe ich es vergessen. Aber morgen. Na dann geht's heute wieder los. Hallo, ich bin wieder zu Hause, wie man sieht. Ich bin ungefähr um 4 aus der Arbeit gekommen, habe noch ein Paket abgeschickt. Dann bin ich heimgekommen, so gegen 10 nach 5. Und dann habe ich Abend gegessen und ich war so unfassbar müde, dass ich jetzt einfach nach dem Essen fast 1,5 Stunden geschlafen habe. Ich weiß nicht, was mit mir heute los ist, aber ich bin echt fertig und es ist erst Montag. Aber ich weiß wirklich den Grund nicht, weil der Tag an sich auf der Station war ähnlich wie am Freitag und ich hoffe, dass es in den nächsten Tagen besser wird, weil ich würde schon gerne nach der Arbeit noch einige andere Sachen tun. Jetzt werde ich meinen Vortrag ein bisschen vorbereiten und üben für Freitag und meine Abendroutine, also meine schlichte Version von der Abendroutine
machen, weil ich so fertig bin. Also Tagebuch schreiben, ein bisschen lesen. Ich habe schon Zähne geputzt und alles. Das heißt, ich kann direkt schlafen gehen. Ich werde heute auch ein bisschen früher schlafen gehen als gestern, weil irgendwie ist der Tag echt schnell vergangen und ich bin ja seit kurz vor 5 wach. Also irgendwann reicht's dann auch. Ich habe gerade eine Stunde meine Präsentation geübt, die ich am Freitag vortragen muss. Das heißt, ich habe noch 2 Tage, also Mittwoch und Donnerstag. Heute ist Dienstag. Ein kurzes Update zur Formulatur. Auf der Station gibt es im Moment 3 PJ-Studentinnen, die alle sehr, sehr nett sind und mich bei jeder Untersuchung mitnehmen, beziehungsweise es auch vorschlagen, ob ich Lust drauf habe. Und sie lassen mich auch viel machen. Dafür bin ich wirklich dankbar, weil es ist nicht selbstverständlich, dass sie sozusagen manchmal mich etwas machen lassen, weil man im Medizinstudium zwar viel theoretisches Wissen lernt, aber wenig Praxis. Das heißt, für sie ist es sozusagen auch eine gute Möglichkeit, Skills zu üben. Und dadurch, dass man das eben nicht so oft machen kann, ist es sozusagen nicht selbstverständlich, dass ich als Formulantin mehr Möglichkeit habe und dafür bin ich wirklich dankbar. Das Einzige, was mich tatsächlich ein bisschen stört oder anstrengend ist das frühe Aufstehen. Die Stationsarbeit fängt nämlich um 7:30 Uhr an und ich stehe im Moment so um 4:45 auf. Das heißt, wenn ich nach Hause komme, ist es ungefähr 5, weil man meistens um 4 Schluss hat. Und das heißt, so ein bisschen ausruhen, dann essen, dann ist schon abends. Wie jetzt, dann habe ich eine Stunde geübt und es ist 9. Das heißt, ich werde jetzt meine Abendroutine machen und mich ein bisschen runterfahren, sag ich mal. Und da muss ich auch schon ins Bett, weil ich morgen früh aufstehen muss, weil ich habe einfach gemerkt, wenn ich zu wenig schlafe, dann bin ich einfach nicht produktiv genug am nächsten Tag. Das heißt, ich muss sozusagen schlafen gehen, auch wenn ich sehr gerne irgendwie irgendeine Serie angucken würde, etc. Vielleicht kann ich es nächste Woche machen, wenn ich die Präsentation... Nein, das kann ich nicht, weil ich muss für die Klausuren lernen, die ich schreiben muss. Fällt mir gerade ein. Ich bin nämlich durch 2 Klausuren durchgefallen und muss das in den Semesterferien nachschreiben am 8.4. Das heißt, ich muss nach der Präsentation anfangen, dafür zu lernen. Das ist auch nicht wenig Stoff. Ich glaube, das sind so ungefähr, ich glaube, 1500, 2000 PowerPoint-Folien, die ich machen muss. Mal schauen. Ach, Kacke. Oh, ich weiß wirklich nicht, ob ich das packe. Fällt mir gerade echt ein. Naja, ich muss da irgendwie durch. Ich bin optimistisch. Also, alles halb so schlimm. Ich werde einfach mein Bestes geben. Aber jetzt mache ich meine Abendroutine.